Der Event hat wirklich vollkommen am Ziel vorbeigeschossen, wo sie mich eingeladen haben. Ich bin das Wochenende eingeladen worden an ein Event von Paint It Easy. Als ich dort angekommen bin, habe ich eigentlich etwas ganz anderes erwartet. Aber ich bin wirklich überwältigt mit den vielen verschiedenen Optionen, die sie hatten, und auch, wie fest dass Leute miteinander geredet haben. Irgendwie ist man sich nicht mehr das gewöhnt in der Schweiz. Dann haben wir eigentlich angefangen malen, aber dann sind sie so gewesen, so: „Hey, wenn ihr das ausprobieren, das, wo so eine Scheibe dreht und ihr könnt so drauf töpfern.“ Ich weiß nicht, wie das heißt, aber es ist so lesbian und we are lesbians. Es ist erstaunlich viel schwerer gewesen, als es ausgesehen hat, und ich habe mir meine Hand abgeschabt, weil ich einfach viel zu viel Druck gegeben habe, weil ich bin so gewesen, so: „Bro, ich muss ein Natural Talent sein, so, wie meinst du das?“ Und wir sind dann trotzdem noch mega lang dort, wir sind viel länger geblieben, als wir hätten sollen. Deswegen ist eben das auch Event vollkommen am Ziel vorbei, weil das Event ist eigentlich dafür da, dass ich dort hingehe und ich kann natürlich das Privileg geniessen, dass ich etwas ausprobieren kann, aber es geht darum, dass ich es nachher euch empfehle und dass ihr gönnt, oder? Aber ich will nicht, dass ihr geht. Weil ich werde jetzt wahrscheinlich jeden Tag dort sein, weil ich habe wirklich eine neue Obsession gefunden und ich will ja nicht dort hinkommen und nachher sind ihr so dort am Kaffee trinken und sind so: „Oh, es hat keinen Platz mehr für dich.“ So: „Nein! Nein, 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 nein.“ Das ist mein Safe Space. Deswegen kommen vielleicht nur als Einzelperson. Nein, aber es ist wirklich ein bombastisches Event gewesen. I loved it so much.